Meine Freunde, und herzlich willkommen zu Folge Nummer 1 von Minecraft. Ich habe mich kurzerhand dazu entschieden, ich habe Bock auf Minecraft und jetzt gedacht, ach komm, warum nicht mal aufnehmen? Das ist Staffel 1 jetzt, wo beginnt. Es wird wahrscheinlich mehrere Staffeln geben, vielleicht werden einmal Gäste zukommen, Kai und, ja, und Asian, ne? Ist auch so ein bisschen so mehr oder weniger einfach so in der Grauzone abgesprochen, aber es wird noch etwas draus. Wir fangen jetzt einfach an mit einer neuen Welt, weil wir sind ja geile Schnüdel und fangen einfach, wie gesagt, immer mal ein bisschen früher an, gern. Und ich würde sagen, die Welt heisst Lutscher. Lutscherwelt. Survival natürlich, machen wir unsere Bonus Chest zum Cheats einmal, die werde ich aber nur beim Nötigen benutzen. Und da, ja, Swiss Battalion. Das Stück ja eigentlich weg tun. World Type. Default. Create New World. Let's go. Texture Pack ist John Smith 32x32. Auflösung. Und jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Okay, mal schauen, ich bin sehr gespannt. Da hat es jetzt mal einen kurzen Cut gegeben, aber ist völlig egal. Wir sind in dieser geilen Welt da gespawnt. Ah, da unten ist unsere Chest. Gut. Wir sind in dieser geilen Welt gespawnt. Oh, das sieht gar nicht schlecht aus. Das sieht sogar sehr, sehr gut aus, was wir da bekommen. Drei Eggs, das ist schon mal ganz geil. Kommst du mit hier? Kommst du mit hier? Ah, und ich spiele eigentlich lieber auf Fancy. Auf Fast. Weiß nicht. Mir persönlich gerade gefällt es einfach besser. So, wir fangen jetzt aber da an. Wie geile Schnittli sind wir da am, ne, abgehen. Ich muss gerade schauen, ich bin hinter drin oder LOL Patch runterladen. Deswegen könnte sein, dass es eventuell irgendwann einen kleinen Cut wieder muss geben, weil ich kurz muss das gehen. Ne? Dings läuft. Vielleicht ploppt das einfach so auf und dann wird Minecraft, wie gesagt, immer beendet. Scheiß Java natürlich. Warum können sie das nicht mal noch etwas anderes programmieren? Und statt immer das hure Text Java. So, ich würde sagen, wir machen uns jetzt einfach alle Eggs kaputt. Wir sind immer einen scheiß Biom gespawnt, aber YOLO. Wir sind ja geile Überlebensschnitte. Wir überleben überall. Wir sind Überlebensschnitte. So. Du kommst mir auch noch weg da. Ja. Ich habe mir gedacht, ich könnte ja so ein bisschen über den Fortlauf vom Kanal plaudern. Oh, ich muss vielleicht noch zuerst erklären, was ich da alles drin habe. Ich habe Matmos drin. Wie habe ich den? Jetzt ist es gerade ein bisschen gar laut. Ja, das ist gerade ein bisschen laut. Das ist gerade ein bisschen. Ah, das ist auch immer noch ein bisschen laut. Ja. Matmos, das ist eben der Soundmod. Der macht so, wenn ich so, ne? Genau. So, haben wir noch ein paar Schweine mit unserer geilen Axt kaputt. Und dann würde ich sagen, haben wir dann auch schon bald wieder verendet für da. Dann suchen wir uns ein geiles Plätzchen. Oh, ist schon Hyperspeed. Und ob uns. Ah, ich bin gerne mit ein bisschen FOV drinnen. Ja. Ich einfach. Ist halt mein Bedürfnis. So, unsere Axt ist dann auch schon bald kaputt, wenn wir halt die damit umbringen. Da hinten ist schon mal Stein, das ist gut. Können wir uns auch gerade dran beglücken und eventuell bis damit anstellen. Holen wir uns noch das Schwein da hinten. Du Schwein, ich bin ja ein Fleischfresser. Spider-Schwein, Spider-Schwein, tut, was immer ein Spider-Schwein tut. Ja, Spider-Schwein, yeah. Also, ich habe gesagt, ich wollte über den Vorteil von dem Kanal plaudern und das werde ich jetzt dann auch machen. Sobald ich da, wie viel? Ah, 14 Steaks, das ist schon mal. Oh, Kohle! Kohle. Oh, hoffentlich gehe ich nicht runter. Gut. Über den Fortlauf, das ist ja gerade schon mal. Das ist Eisen, oder? Oder ist, das ist Stein. Fehlstein. Über den Fortlauf vom Kanal schnell also reden, endlich bin ich mal jetzt, ja, langsam muss es ja mal Zeit werden, um darüber zu plaudern. Ja, es ist ja in letzter Zeit, also ich rede einfach mal über unser Projekt, es ist in letzter Zeit haben wir ja gar keine. Battlefield mehr gekommen. Was spiele ich eigentlich? Oh, das ist jetzt doof gewesen. Gar kein Battlefield mehr kommt. Das hängt einfach damit zusammen, dass wir einfach irgendwie keine Zeit finden, ich und der Böd, um irgendwie zusammen etwas aufnehmen. Das ist ja richtig behindert und hoffentlich sehen ihr etwas. Ich kann ja mal meine Brightness aufentun. Damit wird ja immer wieder alles abgerendert und von YouTube noch ab und da hat es schon mal Kohle, die nehmen wir natürlich auch mit. Kohle ist, glaube ich, eines der wichtigsten Materialien am Anfang. Ja. Ich kann mir darüber schnurren, dass der Asian seinen neuen PC bekommen hat. Ein PC! Und zwar. Was ist das für Licht? Und zwar hat es dort drin ein i7. Was hat er? 37, 3770. Nicht die K-Version. Ich glaube, das darf ich schon so sagen. 8 GB DDR. GDDR 5 oder so, keine Ahnung. GTX 670. Das ist noch wichtig zu wissen. Ja, 2 Terabyte Festplatten und, glaube, 120 noch SSD drauf. Also ein richtig geiles Ding. Dazu kauft er sich jetzt noch einen Monitor, der hat er aber er hat noch kein Geld dazu. Naja. Das Ganze hat das Schnäppchen gekostet. Naja, Schnäppchen würde ich nicht nennen, aber YOLO. Es ist einfach Battlefield, wir haben einfach wirklich nicht dazu, wir haben die ganze Zeit probiert, oh, was ist das für ein Fail gewesen? Wir wollen die ganze Zeit aufnehmen, es macht wirklich recht Bock, aber wir kommen wirklich einfach nicht dazu. So 24 Kohle lange mal, nehmen wir noch einen Stein mit. Cripplestein. Dann, ja, es hat jetzt kurz die Serie gegeben, von wegen, genau, Let's Special oder so ist das, glaube ich, Special, wo die anderen zu mir gekommen sind, zu zügeln. Haben wir eigentlich noch eine Folge Black Ops Waffenspiel aufgenommen, das Black Ops 2. Alter, das ist richtig abgegangen, aber leider ist nachher einfach der Ton weg gewesen. Entweder ist mein Mikrofon so krass übersteuert oder ich habe vergessen, mein Mikrofon einzuschalten. Wahrscheinlich erst das Erste. Also wie wir drin geschrien haben, das ist echt abnormal gewesen. Das ist nicht mehr. Skelett. Das ist nicht mehr feierlich gewesen. So. Wo gehen wir ran? Die Richtung sieht völlig nicht vielversprechend aus, aber wir gehen jetzt dort an. Okay, das sieht wirklich überhaupt nicht viel versprechend aus. Aber wir brauchen sowieso noch. Wie viel Holz haben wir? Ja, aber ich hätte lieber noch von anderem Holz. Auf jeden Fall laufen wir jetzt einfach mal weiter. Wir brauchen noch eine Wolle, damit wir uns das erste Bett können anlegen können. Damit wir uns das erste Bett können anlegen. Und ja. Ich habe nicht gedacht, ich mal The Last of Us Let's Play auf der Playstation. Aber habe ich gesehen, irgendwie 17 Stunden Spielzeit. Das kriege ich, glaube ich, nicht an. Das wird eh früher oder später abgebrochen. Vor allem im Moment ist recht Schule, also Schule recht stressig. Was ist denn das da für ein Ort? Ein Weideland. Das erinnert mich voll an die guten alten Zeiten, wo ich noch mit dem Marmaster LPs aufgenommen habe. Das hat genau so ausgesehen. Und wir zusammen, jetzt lagt's. WTF. Wahrscheinlich neuer Chunk oder so. Und wir zusammen Let's Play Together in Minecraft aufgenommen haben. Richtig Bock gemacht. Richtig Bock gemacht. So, wir brauchen jetzt einen Ofen oder so. Aber irgendwie sieht das da gar nicht so schlecht aus. Sieht recht ansprechend aus da. Ich meine, es ist schön hügelig da. Es ist ja, ist nicht schlimm, oder? Ja, okay. So Fehlkonstruktionen sind jetzt nicht der Hammer, aber oh, wir haben da Äpfel, die wir können futtern. Und Sounds sind jetzt laut. Oh, ich muss vielleicht noch Musik aus. Ah, die Musik ist schon aus. Ja. Hühner. Wo ist der Schwarze? Oh, ist der Schwarze? Er ist gar nicht da. Okay. Ozean. Ich könnte jetzt auch so einen Ozean anbauen. Ja, komm, was mache ich? Ich baue jetzt mein Häuschen da an. Und dann, ja, das ist einfach gerade in der ganzen Ecke. Das geht in Ordnung, oder? Zuckerrohr, super. Ah, es schmeckt nach verschöpftem Lüfter, ja. So, packen wir mal die Hälfte vom Holz da rein. Das sollte mal. Ja. Okay. Wo fangen wir an? Sagen wir, machen die Ecke so mit schönem dunklem Holz. Da ist so sicher eine Ecke. 1, 2, 3. So, dann 1, 2, 3, 4. Ui! 1, 2, 3 und na toll. 1, 2, 3. So, Grundriss. Grundriss getan. Jetzt bauen wir uns da unsere Allerheiligsten an. So, Crafting Table erstmal. Hau ab. Crafting Table, einen Ofen brauchen wir noch, um uns das Fleisch gerade anfangen zu braten. So, le Ofen. Zwei Kohlen mal da rein. Das Holz, das dunkel, ist jetzt nicht gerade so schön, um das da so ein Häuschen zu machen. Aber für den Boden ist es schön. Für den Boden ist es auf jeden Fall schön. Oh nein, machen wir mal jetzt Stein. So, eine Schaufel. Heben wir uns den Boden da mal aus. Es wird natürlich schon wieder Nacht leider. Aber YOLO. Machen wir einfach mal. Kann ich nicht schaden, hier, du sollst dich verpissen. Du checkst das einfach nicht, ne? Oh. Es wird Nacht, das ist nicht so gut. So, wo ist unser Holz? Da. Okay. Das sieht nicht schlecht aus, oder? Sieht in Ordnung aus. So, jetzt brauchen wir da noch etwas rundherum. Ich sage, dann machen wir da noch. Was haben wir da für einen Boden machen? Erde. Ach komm, wir haben so viel Erde, ne. So, dann da auch Erde. Schöner Erdboden nicht. Und wir haben natürlich kein Bett. Was völlig doof ist. Hat es schon Monsters? Nein, jetzt glaube ich nicht. Wir bräuchten schön das Holz. Oder wir machen es aus Stein, aber wir haben auch keinen Stein. Deswegen schlage ich vor, wenn wir Stein farmen. Und wir brauchen noch vielleicht einen Hacken und das Schwert. Das wird. Oh shit, Creepers. Wir werden so etwas von sterben, aber weißt du das? YOLO. YOLO. So, zuerst mal hacken. Dann das Schwert. Aha. Wo habe ich denn Tier? Naja. Okay. Da oben sieht es doch vielversprechend aus. Da kann man sicher gut Stein farmen. Ja. Da kann ich mal schön Stein farmen, dann mache ich mir noch ein schönes Cobblestone-Häuschen. Cobblestone ist ja sowieso der schönste Stein, was in ganz Minecraft gibt. Aber wisst ihr was? YOLO! Im Moment geht es doch mein Lieblingswort nach. Natürlich Penis und schwul. Benutze sich ja täglich. Und das Arschfick auch. Und bitte. Und am liebsten schwarz. Aber das tut jetzt nicht zur Sache. Ich muss mal schauen, heute werde ich wahrscheinlich am Abend noch ein bisschen LOL aufnehmen. Vielleicht auch morgen noch ein bisschen mit dem Asian. LOL macht richtig Bock. Für 42, das lange noch nicht. Ja, weil LOL ist einfach, also wenn ihr LOL noch nicht ausprobiert habt, dann es muss. Haben wir noch Fackeln gerade da? Ja, eine, aber wir können uns natürlich noch ein paar machen. So, Äpfel da an. Okay, ich höre. Hinter uns ist nichts, oder? Aber auf die Dreckscreeper. Jetzt hört man es schön mit dem Matmos. Das Mausrad ist behindert. Ah, fick dich doch einfach. Ja, ich höre. So, schnell einen Äpfel futtern. Höhle leer. Alles meine Kohle. Alles meine Kohle. Super. Ja. Die Mobs sind ja völlig Noobs. Absolute Obernoobs. Gemeint, das sieht wirklich verdammt aus wie Eisen, aber es ist einfach kein Eisen, leider. Wäre das Eisen, wäre das genial. Okay, und oben tummelt sich schon wieder, geht's wieder Party. Party Rock und ich glaube, die kommen runter. Enderman will ich auch, aber ja, ihr kennt mein Motto, ihr kennt mein Motto. So, keine Ahnung, wie lange ich jetzt eigentlich schon aufnehme. Ich nehme einfach jetzt ein Zeitchen lang auf und dann habe ich keinen Bock mehr, dann habe ich halt genug Folgen. Und das wär's dann eigentlich. Könnte man darüber schnurren, was wir heute in der Schule gemacht haben. Wir haben nämlich eine Geschichte gehabt. Das war das Hühnchen gewesen. Ich fange von vorne an. Anfang, erste Stunde Englisch. Was haben wir gemacht? Wir haben Passive angeschaut. Passiv. Völlig easy going, ne? Aber eben leider nicht für alle. Nämlich für die Idioten, die den Unterricht immer aufhalten. Manchmal eine an tun. Oh. Ja, ich wünschte, es wäre jetzt heute Morgen. Dann, zweite Stunde frei. Biologie ausgefallen. Was haben wir gemacht? Also wir sind im Arbeitsraum gegangen, Computer, und haben ein bisschen Aufzug gemacht, wenn wir auf dem Nachmittag hatten. Also ich zumindest. Und wir so eine Radiosendung anschauen über Auswanderer, Schweizer Auswanderer aus dem 19. Jahrhundert und so Sachen. He? Ja, das Spannendste vom Spannendsten. Okay. Ich brauche eigentlich, könnte ich das sehr gut Dings brauchen. Leider sind Zigaretten seit der neuen Version so voll overpowered. Ich kann nämlich hure schnell schiessen, habe ich das Gefühl. Oh, fick dich doch. Weißt du was? Wie ist eigentlich? So, in meinem Haus hat es noch eins, das holen wir uns auch noch.